Der Himmel, dünne Luft, von Satelliten nur bewohnt. Das Blau, bloß eine Täuschung in den Augen, trocknet aus. Die Kugel Erde ist ein herzer Ball in dem All. Eines Tags, schon bald, die Erde bebt, ein Windhauch kommt und bringt zum Einsturz mich. Seine Mutter hasst er. Ja, dein Sohn, er hasst. Das macht mir Harald zu. Würde ich sagen, weißt du, mach mir Angst. Ach, komm schon. Als wäre der sechste Schöpfungstag zurückgenommen. Augenhaut auf Augenhöhe mit den anderen Tieren. Plötzlich hingen wir verloren uns, schon lang und nichts gemerkt. Eingeschlossen im Am-Leben-Sein. Es führt kein Weg, ihr werdet nicht raus, aus dem, aus uns. Hallo, ist da irgendwer? Hallo? Hilft uns bitte. Hilfe, sieht uns. Hört uns jemand? Hallo? Ist da? Dann kommt ein Einhorn im Galop und spießt sie alle auf. So gut. Wir haben einen Menschen uns gemacht. Nach unseren Bildern. Ein witzig, finde ich, Tier. Mama! Für alle gibt es nicht genug. Wer hat, kriegt noch dazu? Vielleicht. Wer nicht, knirsch mit den Zähnen. Pech! Was kümmert es das Spiel? Wer es verliert? Untertitelung in 냄새